hier ist Juni und hier sind wir wieder bei Kapitel 2 des Spiels. Und wir machen doch einfach gleich hier weiter, wenn das hier alles funktioniert. Ja, perfekt. Weiter geht's. Hm. Ja, ist also früh aufgewacht, hat ein bisschen Kaffee getrunken. Ja, wie sind sie da einfach so reingekommen? Ich kann mir nicht vorstellen, dass sie auch so ein Goldstil. Dass diese zwei Leute, also die zwei Schwiegereltern, unbemerkt da reingekommen sind. Wäre irgendwie komisch. Ja, die hätten sehr viel über das Museum wissen müssen, das ist wohl wahr. Und das Öl. Die kommt mir irgendwie vor, als hätte die was mit Öl zu tun. Gut, ist da was Komisches am Hut? Nee. Ja, wir sind halt zu spät. Oh, wunderbar. Sie hat also frei. Sie hat frei. Aha, ihre Väter arbeiten bei einer Roboterfabrik. So eine Roboterfabrik, da gibt es bestimmt Öl und Dinge, die voll mit Öl sind. Könnt ihr das nicht mal Aber was hat dieses kleine Mädchen mit den Eltern zu tun? Na, da sind wir wieder. Der erzählt uns jetzt bestimmt über... Na gut, dann wissen wir schon mal, dass das kleine Mädchen einfach reinkommt. Der lässt also öfters mal versehentlich die Tür offen. Ja, das ist genau das Mädchen, das wir hier gewartet haben. Ist also nicht so sicher hier. Aha, er will ihm also jetzt... Wir wollen ihm dabei helfen, einen neuen Teil hier vom Museum zu bauen, damit es sicherer wird. Oh, einfach den... Ja, und Paul... Da ist also die Roboter. Könnten wir uns hier nicht mal umschauen? Das erklärt aber noch nicht den schwarzen Stoff. Da haben wir also einen Roboter, der quasi alles tun kann. Was ist, wenn dieser Roboter vielleicht intelligent ist und sich selber dazu entschieden hat, das zu klauen? Mit dem schwarzen Stoff, ich... Bauen wir also das Museum aus? Sehr spontan. Und da haben wir wieder... Saphire. Aber eigentlich hätte ja jeder diesen Roboter ausleihen bzw. stehlen können. In der Nacht. Na gut. Die verschwinden wieder. Zurück zum Museumsleiter. Aber wie schafft er das denn, das zu bauen, wenn er gar kein Geld hat? Naja. Okay, also das Verbrechen hat ihm auf jeden Fall mehr Besucher beschert. Talk about the news. Er gibt das also. Das hier Verbrechen eigentlich geholfen?
will nicht so offensichtlich fragen, wo er Geld her hat. Investor. Guck mal, so als wüssten wir, was in den Medien war über das Museum. Na gut, das, das ging wohl ein bisschen daneben. Fragt uns über unsere Frau aus. Ah, was haben wir denn heute Morgen dummes getan? Oh, naja. Okay. Wollen wir nochmal zum Museum, oder? Ich habe das Gefühl, ich will mir mal die Fabrik hier doch nochmal angucken. Weil ich immer noch finde, dieser Roboter und das Öl, das kommt mir irgendwie komisch vor. Kommt mir auch, also unsere Frau, die ist irgendwie merkwürdig. Die hätte ja auch den Roboter stehlen können. Von ihren Eltern. Ist die aber schon wieder weg. Schauen wir uns doch mal die Roboter an. Ich weiß nicht, was soll uns denn Form davon sagen? Öl. Das Öl, ich glaube, die Roboter haben damit irgendwas zu tun. Fragen wir doch mal Paul. Okay, sie haben also Roboter. Vielleicht können sie uns ja sagen, wem sie so einen Roboter gegeben haben. Da üben wir mal ihr Verkaufsgespräch. Wir müssen jetzt mal wissen, ob möglicherweise laut haben. Moving Walls. Da ist die Frage, ob das vielleicht auf das Dach geklettert ist, weil das war ja das Dach oder offene Türe. Vielleicht bauen? Oh ja, yeah, okay. Jetzt reden die über meine Beziehung. Das hat uns nicht viel gebracht. Reden wir doch noch mit dieser anderen Frau. War mir aber irgendwie so gar nicht verdächtig. Vorfragen. Sagen wir, dass sie sollte eigentlich gar nicht hier sein. Ja, was macht ihr? Dann gehen wir doch wieder. Na, das war nicht besonders aufschlussreich. Wir schon wieder unser Telefon. Aha. Vielleicht wird er verkauft. Was dann bestimmt nicht das Mädchen war, aber die kommt mir nicht so vor, als ob die kaufen will. Und, oh, da haben wir diesen Typ. Von der Mafia. Der hat den Guns nicht. Der hat. Wir hören auf die Mafia. Vielleicht hat ihn noch jemand anderes bezahlt. Da müssen wir auf jeden Fall hinterher. So, wo wir nicht schnell genug dafür sind.
Gehen wir doch mal dahin. Nehmen unsere Frau mit. Ja, wir hätten sie echt fragen sollen, ob sie mitkommen will. Ist ja nett von uns. Das war so unser Fehler, Freund. Na gut. Fragen wir sie, ob sie mitkommt. Und ja. Ja, sie sagt ja. Und wir schauen mal, wo uns das hin. Oh, wir speichern schon wieder. Ah, und da sind wir. Friendly. Aha. Diese zwei. Hier die wirklich. April. Da ist er. Sollte lieber nicht auf. Ja, ich glaube auch nicht. Da ist ja der Golden Sneak wahrscheinlich drauf. Ob der Dieb aber wirklich dabei ist, wenn diese Ganoven da sind? Bin mir da nicht so sicher. Naja, er geht wohl trotzdem rein. Oh. Ich weiß auch nicht, was zwischen den beiden da los ist. Auch suspekt. Aber nicht wegen dem Fall. Ah, und er weiß gar nicht, dass sie sich kennen. Na toll. Ja, unsere Frau scheint auf jeden Fall ziemlich hart im Nehmen zu sein. Und da haben wir Kapitel 3 und davor machen wir nochmal einen Stopp. Wir sehen uns nächstes Mal und tschüss.